Moment, nochmal schauen. Bestimmt vergiss ich was. Mach mal zu. Nicht, dass nochmal kommen. Im Waschbecken? Ja gut, da gibt nix. Außer ein bissel Blut. Okay, überzeugt. Nix da. Na, wart einmal. Da komm ich ja gar nimmer raus. Da is doch zu. Was is denn der kürzeste Weg? Einmal links, einmal rechts. Na, einmal rechts, einmal links. Jetzt aber schnell. Einmal rechts. Oh. Pfiat di. Bin nimmer da. Der kommt da rauf, was? Bist du blöd geworden? Nein, wann denn das auch? Mach zu. Könnt ich eigentlich, was nemm ich mit? Pass auf, Schießpulver. Erst einmal auf d'Seiten. Das Schatzbettel, ja, das weiß ich nicht. Das muss ich erst noch suchen. Der Schlangenkey. Der muss noch irgendwo sein, oder? Würd ich mal sagen. Ich weiß ja nicht, gehen die da rein? Normal nicht, oder? Das is fort. Okay, wieder heimgegangen. Pass auf. Jetzt nochmal speichern. Bevor ich mich wieder da schlang. Ja, sag mal, schon wieder Telefon. Hey, Kumpel! Denk dran! Die beiden Zugangskarten sind das Ticket zur Party. Komm nicht zu spät. Lass mich mit Mia sprechen. Nein, nein, nein! Du musst dich erst blicken lassen. Du hast doch nicht vergessen, wo die Party ist, oder? Du kannst vom Hof aus reinkommen. Also komm schon, Mann. Alle warten nur auf dich. Ja, ich tät mal sagen, das stinkt nach einem Bossfight. Eine Party. Mit dem dammischen Burm. Ja, da ist er ja schön. Oh. Oh, bitte drauf. Ja, ich tät mal sagen, ich hab ihn durchlöchert. Mei gute Munition. Alles verschwendet. Schlangenkey. War da hinten einer? Nicht, oder? Ja gut, haben wir keinen. Ja, da bin ich fort, wenn du kommst. Alter, das war ein bissel knapp. Jetzt könnt ma erst einmal das Video reinpfeifen, oder? Was sagst denn? Und die Münzen hau ich auch rein. Pass auf. Das Video. Da is die Münzen. Da is die Video. Pass auf, eine Münze. Und dann femmer grad das Sechsi. Und dann gibt die Magnum. Ja, Happy Birthday. Schauen wir mal. Mein Freund, du bist ein verdammter Glückspilz. Weißt du, ich beneide dich. Was? Du glaubst mir nicht? Diese Freude kann man nicht vortäuschen. Es hat Wochen gedauert, das fertigzustellen. Und jetzt ist es endlich soweit. Alles nur für dich. Oh, komm schon, Mann. Sei doch nicht so. Das wird ein Spaß. Du wirst schon sehen. Es wird ein Spaß. Ja, und wer bin ich jetzt? Ja, da is auf jeden Fall zu. Scheiße. Eine Kerze. Was tu ich mit der? Ah, die brauch ich. Da schau her. Partydeko. Ja, das gefällt mir richtig. Wo möcht ich dann hin? Da hinten. Im Inventar hab ich nix, gell? Natürlich nix. Scheiße. Ich nenne das Spiel: Ich will wirklich gerne lebendig aus dem Raum kommen und keinen grässlichen, schmerzvollen Tod sterben. Ich weiß, der Titel ist nur provisorisch. Nimm eine Kerze, zünde sie an und stecke sie in die Torte. Und denk dran zu lächeln. Diese Party ist für dich. Leck mich! Eine Party für mich. Ja. Ein Aufziehschlüssel. Was läuft denn da aus? Es lässt sich nicht stopfen. Muss das sein, oder was? Und da herum haben wir bestimmt ein Rätsel, oder? Also einen Code brauch ich. Ja gut. Die Kombi weiß ich nicht. Was möcht dann? Die Kerze brennt nicht. Ja, wie soll die brennen ohne Feuer? Ah, da schon, der Gasherd. Das Problem is, da kann ich nicht durchlaufen, gell? Da is die Sprinkleranlage. Warte mal, was gibt's denn auf dem Klo? Möcht ich was? Nee, oder? Wobei? Ja, der Kasperl. Das is alles. Passt nicht. Ach so, der möcht irgendwas. Es kommt kein Wasser heraus. Oh Gott, die Schüssel läuft über. echt widerlich. Mann, ist das eklig. Ein verschmutztes Fernrohr. Ja, wahrscheinlich stirb ich an die Keime. Das kann ich benutzen. Für was denn? Scheiße. Ein Fernrohr, ja, soll ich das putzen oder was? Was hammer do? Gas? Glaab net, oder? So, meine wart ich schon geflogen. Do is zu. Ja, do is ja hier e Strick. Den kann ich doch durchbrennen, oder? Weg das, hätt mich gewundert. Ja, was is denn do los? Und do brauch ich, was hammer do? Ein Passwort. Ein Ballon. Aha. Pass auf, ein Ballon, den kannt ich vielleicht. Was hammer do? Was is das? Ein Mercedes-Stern schon? Ein Ballon. Warte, darf ich? Toll, jetzt is er kaputt. Jetzt hab ich einen Federhalter. Geil. Das war das Geburtstagsgeschenk. Den braucht doch bestimmt er, oder? Den kann ich net halten, warum net? Mag er das? Aa net. Den kann er net halten. Warum net? Wart einmal. Muss ich den do einstopfen? Achso, e Kerz möcht er drin haben. Ich weiß ja net, is das Öl oder was läuft do aus? Untersuchen. Achso, wart einmal. Das möcht er untersuchen. Weiß net, irgendwas fehlt mir. Was möcht er denn do? Das Ding? Aa net. Den Federhalter? Ja, klappt das? Ja, gibt er net mehr, oder wie? Gib mir mehr. Ja, do brauch ich das Passwort. Das kenn ich noch net. Das wird do kommen. Das ist eine Bedeutung. Wart einmal. Ja, da is nix. Im Federhalter kann ich net anzinden. Das Fernrohr aa net, oder? Kann ich denn irgendwas kombinieren? Kann ich net. Benutzen, nein. Der Federhalter. Ja, da geht nix. Ja, das is zu, gell? Platzt der Ballon? Nein. Der is feuerfest. Geht aa net. Ja, das Ding passt net rein, gell? Er hat keinen Halt. Das blöde Ding. Scheiße, ich komm net weiter. Irgendwas überseh ich. Eine brennende Kerze da reinstecke, aber wie? Ich mein, wenn ich da durchrenn, dann is aa schön. Scheiße. Die blöde Duschen. Kann man die net abdrehen? Ja, den Code kenn ich net. Bräucht einen Hinweis, gell? Damit ich den eingeben kann. Ein Embryo. Ein Krebs. Was soll das sein? Das is ein Grabstor. Ja, da könnt ich ein bissel rumprobieren, gell, aber man, das könnt ewig dauern, bis da irgendwas stimmt. Scheiße, einen Hinweis brauch ich. So, ein Lautsprecher. Ein Hinweis auf den Code. Tät nochmal an. Wo gibt's den Hinweis? Mein Gott, was für ein dämliches Rätsel. Da runter irgendwas? Aa net. Und da vorn geht net aus, oder? Ja, da is zu. Oder muss ich, wart einmal. Muss ich vielleicht da irgendwas beobachten, hä, mit dem Ding? Net, oder? Ich mein, wo soll ich das sehen? Ja, geht net. Oder wart einmal. Jetzt, wenn ich do reischau, ha? Was sagst denn dann? Jetzt hat. Jetzt hab ich zumindest freie Sicht, gell, mit dem Fernrohr. Und da kannt ich doch. Ja. Ich muss damit anschauen, aber was? Das is grad die Frage, was seh ich damit? Ich mein, ein Fernrohr. Do seh ich eh nimmi mehr. Das heilige Rohr für die Ferne. Ah, es spiegelt. Ich weiß net, soll das irgendwo spiegeln, hä? Ja, da draußen spiegelt's. Scheiße. Ja, damit seh ich nix. Einsetzen kann ich net, das passt doch net. Da geht das Wasser net. Ja, kann ich denn die Kerzen wegstecken, hä? Was sagst denn? Man, jetzt is die Kerzen weg, oder? Und jetzt, wenn ich's wieder außer tu, brennt die da noch? Da brennt nimmer. Scheiße. Ja, da kannst du sagen, was du magst, aber ich kapier das Rätsel net. Ich seh irgendwie keine Hinweise. Aber was haben wir denn da? Gibt einen Hinweis? Nein. Lampe. Spritzen. Was könnt die passen, ha? Ja, Freunde, ohne Hinweis, mol wird das kompliziert. Ja, das passt net. Soll ich do reinschauen, oder wie? Ah, net. Na wat? Die Feder passt net eine. Und draußen passt aa net bei dem Clown. Ja, das hammer. Scheiße. Wie schaut denn do aus? Ah, do is schön, mein Gott. Pass auf, Galgen, was is das? Der Vogel und das Baby. Jetzt hab ich's. Pass auf. Ein Galgen. Es wird nämlich der do. Dann hammer do den Vogel, oder? Oder den Grabstor. Und do den Embryo. Jetzt. Wie die Zeit. Was soll denn das sein? Eine Strohpuppe. Was tu ich mit der? Eine Puppe aus Stroh. Do kommt die net rein. Ja, das is die Frage, wo die hinkommt. Soll ich so senden? Ein Puppenfinger. Ein Puppenfinger. Und den tun mer jetzt. Wie schaut denn aus, Kasperl? Braucht er en Finger? Ja, bestimmt net. Der braucht den Federhalter. Der kommt bestimmt do rein, der Finger. Oder do hinten. Ein Puppenfinger. Oh Gott, ich krieg den Anfall. Ja, do mag ich net rein. Do kannst du sagen, was du magst. Der passt net. Und do hinten war nix, oder? Do bei den Code. Den krieg ich erst noch. Oder wart einmal. Fehlt do ein Finger? Tatsächlich, oh mein Gott. Jetzt. Und ab geht's. Was zum Teufel ist das? Was machst du? Was machst du da? Oh Mann, nein! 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 Ja, sag einmal. Gib eine Tätowierung. Auf Space. Loser. Aha. Ist das der Code? Ja, der Kasperl hat mich tätowiert. Und das ist kostenlos. Pass auf, Loser. Geht es nach dem Alphabet? Net, oder? Okay, Ladies. Was hammer do? Ventilrad. Mehr nik. Un ich hab gesacht, ein Mercedes-Stern. Pass uff, des Ventilrad. Damit kann ich bestimmt des Wasser abstellen. Un dann kann ich die brennende Kerze neistecke. Geht des jetzt? Was sagt er? Oh. Des is aber finster geworden. Happy, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Ja, da muss wahrscheinlich Brinkle raus. Denkt er so wie nik. Ja, Mann, geh raus. Er liegt im Feuer. Nicht! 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 Dieser Vandale, jetzt hat er's abgebrochen. Da, hier zu. Scheiße, wohin? Mein Gott, der bläht ja grad noch. Ja gut, der brennt ja. Da darf ma schon mal blähen. Bin ich tot? Happy Birthday!